Cecily Neville Duchess of York war die Tochter von Ralph Neville, Earl of Westmoreland und Joan Buford Countess of Westmoreland. Ihre Mutter war eine Enkelin von Edward III. 1429 heiratete sie Richard Plantagenet, Anführer des Hauses York in den Rosenkriegen. Nachkommen John of York Anne of York Lemniskarte I Henry Holland Duke of Exeter Lemniskarte II Sir Thomas St. Leger Henry of York starb als Kind Eduard IV, König von England Edmund Earl of Rutland Elisabeth of York Lemniskarte John de la Pole Duke of Suffolk der als Kind mit der Königsmutter Margarete Beaufort verlobt wurde Margareta von York Lemniskarte Karl der Kühne William of York starb als Kind John of York starb als Kind George Plantagenet Duke of Clarence Thomas of York Richard III. König von England Ursula of York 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 Ursula of York